Hey! Happy Birthday, liebe Flyers! Ich gratuliere euch ganz herzlich zu eurem Jubiläum, zu eurem 40. Geburtstag. Ich habe eine Riesenfreude an euch, dass wir hier so einen erfolgreichen Verein in der Region haben. So für Schweizer Meistertitel, wie ihr schon eingeheimst habt. Einfach grandios. Ich wünsche euch weiterhin viel Erfolg, viel Freude, viel Spass. Lernt es so richtig krachen. Und ich hoffe, wir sehen uns einmal bei euch auf dem Platz. Macht's gut! Happy Birthday, Flyers!